Krieg bleibt immer gleich. Grüezi zurück zu Fallout 4. Wie du siehst, es ist nun etwas später, ein anderer Anfang, das Wetter strahlt uns die Sonne vom Himmel, Blitze in der Ferne und ich hab uns nochmal die Ada geholt. Genau. Wir haben in der letzten Episode aufgehört, wir haben der Curie ihr Vertrauen vollends gewonnen. Das werden Sie bereuen. Der Feind ist hier drüben. Widerstand ist zwecklos. Ja, die Gute hat auch ein klein wenig ein neues Aussehen. Das habe ich ihr gegönnt. Kurzer Augenblick. Wir schauen auch anders aus. Unser Hauptcharakter hat sich auch ein bisschen umgestylt. Wir haben auch ein bisschen neu hier alles miteinander. Das freut mich, Ada. Wie du siehst, unsere kleine schwarz-rote Göttin ist unterwegs und ja, sie wird das tun, was sie halt immer tut. Nur möchte ich, wie du siehst, wir können auch jetzt auch weniger tragen. Hat alles seine Gründe. Entschuldigung. Die Nase rotzt gerade wieder. Wo könnten wir... Wart einmal ganz kurz. Wie du siehst, ich hab da ein bissel umgebaut und alles. Und zwar, ich habe mir etwas überlegt. Jetzt werden wir mal eine Zeit lang mit der Ada wieder unterwegs sein. Danach holen wir uns den Hancock. Das hat seine Gründe. Ich werde dir, wenn wir hier fertig sind, werde ich dir mehr erklären und mehr erzählen. Ja, weißt was? Wir können ja eigentlich das, was wir nicht brauchen, ihr geben. Hey! Das werden wir jetzt auch machen. Schau her. Du, das machen wir so. Du wirst sehen, was ich vorhab und wie es nun weitergeht. So. Genau. Okay. Darf ich mal mit diesem Spiel beginnen, ohne dass irgendwas in die Luft geht? Unser Charakter schaut nun etwas anders aus. Und ich werde noch eine weitere Richtung leveln, das wirst du dann alles sehen. Und drum möcht ich jetzt dann ein bissel leveln, weißt, damit wir dort mit dem Levelbaum auch in eine weitere Richtung gehen können. Das wirst du dann alles noch sehen. Du kannst nicht nur 10 Dosen nehmen. Das schmeckt doch besser als dieses alte Cram oder Brahmin, das seit Tagen in der Sonne steht. Da draußen haben die Leute Hunger. Du musst einfach ein bisschen mehr von dem Produkt verkaufen. Tut mir leid, aber mehr als 10 Dosen kann ich nicht rausgeben. Es ging eine Zeit lang weg wie warme Semmeln. Aber jetzt gibt es das Gerücht, dass Leute krank werden. Leute werden andauernd krank. Das hat nichts mit meinem Produkt zu tun. Außerdem verkaufe ich nur das Fleisch, das ihr mir bringt. Wenn damit was nicht stimmt, ist das verdammt noch mal eure Schuld. Ach, jetzt bin ich also schuld? Vergiss es. Der Handel ist geplatzt. Du willst dein Produkt unter die Leute bringen? Dann geh raus und mach es selbst. Was? Hey, jetzt komm schon! Gut, geh nur. Du kommst wieder. Hast du was Aufgesammeltes zu verkaufen? Kranke Leute? Was war das da drin mit den Leuten, die krank werden? Theo hat die alte Konservenfabrik vor einem Jahr wieder eröffnet und mich und ein paar andere Händler überredet, seine Dosen zu verkaufen. Eine Weile lief alles gut, aber in den letzten Monaten sind Leute krank geworden, nachdem sie es gegessen haben. Versteh mich nicht falsch. Die sind nicht gestorben, aber ich weiß nicht. Die Verkäufe sind eingebrochen und Theo ist noch dreister geworden. Möchtest du dir mein Angebot ansehen? Woher hast du diesen Vault-Anzug? Ah, Du warst wohl noch nie in 81. Ich bin da aufgewachsen, wurde dann aber Händler. Hier, ich zeig dir, wo das ist. Übrigens, cooler Pip-Boy. Meiner war schrottreif. Hab ihn vor Jahren weggeworfen. Also, hättest du Interesse zu handeln? Work for me? Willst du einen festen Laden eröffnen? Ich kenne da den perfekten Ort. Ah. Ich bin verwirrt. Ich hab bestimmt Sachen, die du suchst. Schau's dir mal an. Was für Sachen hast du denn? Du weißt schon. Lebensmittel von den Farmen, Sachen aus der Stadt, Dinge, die ich sammle. Eigentlich von allem etwas. Möchtest du dir mein Angebot ansehen? Ja, wann sie schon so aufdringlich wird. Sicher. Ich zeig dir, was ich habe. Wenn sie schon so aufdringlich wird, dann sag ich nicht nein. Denn zu Aufdringlichkeit kann ich niemals nein sagen. Das Einzige, was wir mitnehmen werden, ist das hier, genau. Weißt was? Her mit dem Scheiß. Eiderchen, wo bist du, meine kleine Maus? Eiderlein, Eiderlein, komm doch mal her, du süßes kleines Mäuschen. Hi. Ah, du bist zurück. Miststück. Hä? Sicher. Ein toller Preis für ein tolles Produkt. Ach so. Hä? Was will der jetzt von mir? Der hat ja gar nix. Ich speicher da jetzt einmal. Schau dich nur um, aber halt dich vom alten Keller fern. Da unten ist es nicht sicher. Das hättest du mal nicht sagen sollen, mein Gutester. Denn unser Charakter hat nämlich eine neugierige Ader. Was? Das wär's. Hoffentlich lohnt sich dieser ganze Aufwand auch. Na sicher. Was hast du geglaubt, Ada? Siehst, sie macht gleich von allee die Tür auf, das freut mich. Guten Tag. Ups. Kurzen Augenblick. Wir probieren das ohne Stehlen. Das war unbeabsichtigt. Schau dich nur um, aber halt dich vom alten Keller fern. Da unten ist es nicht sicher. Es ist immer sicher, wo ich bin. Das sagte schon der alte Micha. Was? Na komm. Du wirst doch wohl ein Einsteigerschloss schaffen. Das wär's. Hoffentlich lohnt sich dieser ganze Aufwand auch. Das können wir nehmen. Das, das und das. Wie kann ich Ihnen helfen? Du kannst mir nicht helfen. Nicht mehr. Unserem Charakter ist nicht mehr zu helfen. Ah, das ist alles Stehlen. Aber halte dich vom Keller fern. Na gut. Dann werden wir uns mal auf die Suche nach dem alten Keller begeben. Was? Okay, das können wir ohne Probleme mitnehmen. Zugekettet. Eine Waffe, schauen wir mal. Bin durch. Eine stinknormale Kampfflinte, mit der fange ich nix an, eigentlich. Na schau. Na, also. Verdammt noch mal, ja. Yes, das ist immer gut. Du hörst es, unser Charakter schwebt in freudig-orgasmischen Höhen, gell? So, haben wir da irgendwas, was wir zerlegen können? Nö. Uah. Was hat er gesagt? Wir dürfen nicht in den alten Keller? Na, hier hinauf, das geht schneller. Okay. Ja, an alles kann ich mich aa nimmer erinnern, Entschuldigung. Ah. Aha. Bitte entschuldigen Sie die eigenartigen Geräusche. Eine Folge meiner rein mechanischen Bauweise. Kein Problem, Ada. Kein Problem. Aha. Ich würde mal sagen, der hat nicht mehr gewollt, hä? Wo ist der Keller? Hä? Wo ist der Keller? Versteh jetzt net ganz. Hallo, Kellerchen, wo bist du denn? Na, da ist er sicher nicht. Zugekettet. Da ist nur ein Schild. Aber trotzdem verstehe ich nicht, wo dieser Keller ist. Gibt's jetzt vielleicht eine Mission dazu? Ja, das müssen wir auch machen. Toll. Zum Glück sind meine Lufteinlassöffnungen mit Staubfiltern ausgestattet. Ada, das freut mich wirklich. Tja, wenn ich nur wüsste, wo der Keller ist. Keine Ahnung. Weiß ich echt nimmer. ist der Keller jetzt wirklich? Dieser Ort ist ja gleich so sympathisch, weißt? Na, da war er net. Das weiß ich nicht mehr, wo der Keller ist. Naja. Nö, ich weiß nicht mehr, wo der Keller ist. Die Tür ist zu. Da ist aa nix. Wart amal. Es ist mir eine Freude, Ihnen zu dienen, Ma'am. Hättest du das mal nicht gesagt, Ada. Weil irgendwie bin ich gerade zu blöd. Siehst, so schiach is unser Mädel. Da gängen selbst die Laden vom Schrank allee zu. Geil. Also hab ich irgendwas richtig gemacht. Das muss ja da irgendwo sein. Ja, aber wo ist der Keller wirklich? Ich bin schon so doof. Ah, da ist nur die Ada. Wo ist der Keller, bitte? Wir sind da. ist der Keller jetzt wirklich? Gut, so viel dazu. Danke für deine aufbauenden Worte. Bin da 60 Mal vorbeigerannt. Die Aufzugsteuerung wurde vom Systemadministrator deaktiviert. Doc. Kurzer Augenblick. Probieren wir's einmal. Okay. Vorsicht, Mensch. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Ja, ein bissel was, aber es ist nix Weltbewegendes. Wie schön. Liegt da noch irgendwas? Meine Funktionen erbringen maximale Leistung. Ja, das freut mich für deine Funktionen, wirklich. Also ich bin, puh, hin und weg. Das Terminal muss hier irgendwo sein. Ja, dann probieren wir's mit dem, ha? Was hältst du davon? Mama mia, auf die Ghule hab ich vergessen, siehst? Scheiße, ja. Entsichert. Wart amal, die muss ich ausräumen. Probieren wir mal diese hier. Oh oh. Die macht ja noch gar keinen Schaden. Müssen wir uns unbedingt herrichten. Wo ist denn die Ada schon wieder, die Krücke? Um den kümmere ich mich. Ja, Ada, bis du da bist, ist aber egal schon. Natürlich bin ich verletzt. Mein Herz. Was ist da um mich? Ja, alles kann ich aa nimmer wissen, Entschuldigung. Boah, wir haben noch viel zum Aufbauen, unserm Charakter. Schreck mich net noch amal so. Bringen wir es zu Ende. Doch keine so große Bedrohung. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Schalte Waffen ab. Mach sie fertig. Das war hoffentlich der letzte. Nö. Wenn Sie da draußen sind, finden. Das Leveldesign ist irre gut. Schnappen Sie sie, Ma'am. Das war der letzte von ihnen. Sehr gut. Ich habe etwas entdeckt. Toll. Lassen wir's. Was ist da hinten? Nichts. Erfreulich einfach. Jo. Da hab ich noch was trampeln gehört, da. Wissen Sie, wohin Sie sind? Wir können so lange reisen, wie Sie wollen. Ich benötige weder Schlaf noch Nahrung. Ich hab alles dabei, Ada, was ich brauch. Ah, wir sind aus dem Rohr gekommen, gell? Nur da rauf. Mamma mia. Okay. Eröffne das Feuer. Wo ist jetzt der Legend? Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Das war hoffentlich der letzte. Wo ist jetzt der Legendäre? Okay, Scheiße, den hat sie jetzt. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Gescheißen, wo ist jetzt der Legendäre? Naja. Sehen Sie, netter Versuch, Arschloch. Au! Ziel ausgeschaltet. Weil wir eh noch keine Fusionskerne haben. Ah. Und spätestens hier wären wir in die Luft geflogen. Danke fürs Anschieben, Ada. Wirklich. Dieser Ort scheint nicht sehr sicher zu sein. Wir sollten vorsichtig vorgehen. Ich mach mir da eher was anderes Sorgen. Damit. Cool. Schalten wir sie aus. Das war erfreulich einfach. Aber auch nur jetzt. Was war das jetzt? Ja, das hat sich jetzt net gesund angehorcht. Also ich glaub, ich brauch dir net erklären, oder? Das Bild sagt alles. Hey! Weißt du was, pack die ganzen Waffen jetzt wieder mal ein. Das is ja, noch sind sie nicht zu gebrauchen. Weil vielleicht da is. Ich hab doch gesagt, du sollst den Keller nicht betreten. Jetzt, da du mein Geheimnis kennst, muss ich dich töten. Reichweite. Schalte Waffen ab, Ma'am. Ja, so schnell kann's gehen. So. Wo ist jetzt unser Junge, der nach zwei Patronen seinen Kopf hängen hat lassen? Warte mal, wie komm ich denn da jetzt auf am besten? Ja, du siehst, Mädel. Ah, ich seh schon. Da machen wir einen kleinen Parkour. So, da. Passt. Wir sind hier fertig. Aber es gibt eine Sache, die lasse ich mir jetzt nicht entgehen. Warte mal. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Ja, ein Messer. Na, ich wollt ja da. Die hab ich ausgeräumt, die drei. Zwar keine Ahnung, was wir damit anstellen werden, aber irgendwas wird sich sicher damit machen lassen. Ich war der festen Überzeugung, da ist was drinnen. Naja. So kann man sich auch irren. Gut. Du hast ja vorhin gesehen, ich habe etwas, ja, ich hab da mal irgendwann einmal eine Notiz aufgesammelt, noch nicht gelesen gehabt. Und die hab ich vor kurzem einmal kurz aufgemacht und hab mir da irgendeinen Blödsinn durchgelesen und jetzt holen wir uns einfach Tech. Genau. Sollte aber gleich geschehen sein, weil wir haben ja das Ding ja schon ausgeräumt. Diese Fabrik da, warte mal. Das müssen wir machen. Berge ballistische Faser aus Vault-Tec-Büro, okay. Und wir haben eh die Ada dabei, da ist das alles kein Problem. Nur weiß jetzt nicht, wo das sein könnte. Naja, wir folgen einfach dem Kompass. Ah, ist eh unten. Wenn uns hier etwas auflauert, kann ich es zumindest nicht hören. Bräuchtest nur deine Ohrwaschel spitzen, Madame. Aha. Und das war die Tech. Ah, nicht schlecht. Gut. So, Ada, her mit dir. Wo bist denn? Ah, da hinten. Da drin ist auch was, schau. Hey! Ich Aha. Na ja. Das ist das Tolle an ihr, ihrer ist alles so viel wurscht. Außer sie schießt mich jetzt über den Haufen. Was ich jetzt halt nicht hoff, aber. Helfe gerne weiter, wenn ich kann. Danke, mein Schatz. Danke, danke. Perfekt. Okay. Weißt du was, das sind Sachen, die mich jetzt eigentlich nicht einmal interessieren. Wir werden das anders machen. Und zwar in der nächsten Aufnahme sage ich dir, was wir jetzt machen werden. Wir werden jetzt ein bissel im Nuka-World looten, aber nicht im Vergnügungspark selber, sondern rundherum. Genau. Sage ich dir nämlich auch, wie wir das machen, aber das fangen wir dann in der nächsten Aufnahme an. muss ich nur schauen, wo ich das da war. Wart einmal. Ich vergiss das sicher wieder. Wart einmal. Hey. Ja. Also wurscht, ich brauch eh nur in die Videos reinschauen, dann seh ich es ja. Die Musik erinnert a bissel so an die ersten zwei Fallout-Teile. So. Schrott. Ich weiß, ich könnte Dings a machen, unendlich viel tragen, aber momentan passt mir das so. Perfekt. Beim nächsten Mal laufen wir mit unserer Ada hier herum überall. Bis zum nächsten Mal. Baba!